sind wir schon wieder. Es ist wieder Zeit für Inventor und die Fortsetzung unseres Zuges. Heute geht es um den Zugrad und den Kamin davon. Ja. So. Wir fangen an mit der Norm IRM. So. Geht schon die Party ab hier. Wir gehen auf Konstruktion, Welle. Okay. So, dann kriegt er hier am Anfang erst so eine Art Muster. Eine Musterwelle oder auch, wie ich jetzt habe, so eine zylinderartiges Teil. Und das könnt ihr dann einfach mal hier hinstellen. So ungefähr. Und dann könnt ihr halt hier alles Mögliche noch dran bauen. Alles, was ihr halt braucht. Alles Mögliche. Und dann auch dementsprechend einstellen. Und da seht ihr schon, der kriegt ja schon so ein merkwürdiges Gebilde. Ja. Ja gut, aber wir wollen ja jetzt hier, fangen wir mit dem Zugrad an. Davon brauchen wir dann später 4, obwohl, wenn wir den Zug zusammenbauen, können wir den ja nacheinander kopieren und dann natürlich immer wieder einfügen. Das ist ja nicht die Schwierigkeit. Ja gut. Wir haben hier 10, 2 und eine Bohrung. Gut. Dann haben wir hier einen Durchmesser natürlich von 10 und eine Länge von 2. So, dann dran will ich dann wieder so einen Zylinder dran haben. Natürlich ist jeweils mit anderen Werten. 2, 10. Natürlich ist es nicht 10, jetzt haben wir 35. So, kommt dann noch so ein Dial dran, das hat dann 30 und bei 3 mm. Ja, dann sind wir schon mit dem ersten fertig. Also so gut wie fertig, ist natürlich noch die Bohrung drauf, aber das ist ja kein Problem. Nehmen wir hier das Teil. Und jetzt konzentrisch natürlich erstmal hier drauf, zack. Auch von der Seite Abstand durch alle. Haben wir hier mit einer Senkung dabei. Die Senkung ist 8 mm. Der Durchmesser an sich ist 5,5. So. Also sind wir schon fertig. So, und dann haben wir schon mal das erste Teil fertig. Stellen wir mal so hin. So, das Rad haben wir fertig. Jetzt kommt der Kamin dran. Dann geht er wieder auf Konstruktion, die Welle. So, den packt er dann einfach hier drunter. Haben wir natürlich ein Ebenbild von dem Teil. Jetzt kommt natürlich, müssen wir jetzt nur noch den Kamin daran anpassen. Der erste fängt schon gut an. Das war mit deinem Gewinde. Okay, Moment. Nochmal. Drehen wir dann mal. So, von der Seite mache ich dann mal. Da haben wir dann natürlich direkt ein Gewinde. Schnittlänge haben wir hier von circa, schlag mich tot, 10, 8 sag ich jetzt mal. 8, weil mit dem Freistich ist das irgendwie noch ein bisschen verbuggt oder ich habe es noch nicht gefunden. Gut.
2. So. Dann kommen wir hier zum Kegel. Ja. Eine Länge von ich würde mal sagen 6. Aber da müssen wir eben kurz was gucken. Ich bin noch nicht fertig. Zehn. Den machen wir kurz weg. Da kommen wir auf 10. Das heißt, das haben wir hier 6, 10. Jetzt hier gucken. Da haben wir 8. Ja. So. So. Von 10 auf 10 auf 6. Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quick talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick shit your trap. Come back, get back, that's the part. Haben wir das wieder hier? War eigentlich soweit richtig gewesen. Ich habe noch was kurz mal angeguckt. Ja. Und jetzt das Ganze halt eine Zeichnung einbauen. Das könnt ihr dann ja eh machen, wie ihr wollt, oder lustig seid. So. Ah, Moment, ich habe noch was vergessen.
12. So, kurz gucken. The next episode. So. So, dann habt ihr ungefähr einen Schnitt, also das müsst ihr dann ungefähr so machen. Ja, das beim Master an sich ist ja kein Problem. Habe ich noch was vergessen? So, da könnt ihr eure Dingens hier machen. Eure Mittelpunkt. So. Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CBT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Und hier oben genau das gleiche. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. It's the one and only Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.O.E. So, dann habt ihr dann auch hier das Ding mit Ausschnitt und dann macht er das alles hier so. Aber wie gesagt, das ist jetzt weniger wichtig hier für den Zug, die Zeichnungen hier, aber ich mache das aber trotzdem mal mit, damit ihr mal gesehen habt, obwohl ich habe das schon vorher, glaube ich, gemacht. Ja, und hier mit dem Freistich, da ist das wohl so, da habe ich auch nichts gefunden, soweit, und ja, man kann sagen, man ist dann soweit fertig.